Hallo bei Longboardfahren Lernen für Anfänger. Heute geht es um die Tigerkralle, die Tigerclaw. Ich erkläre sie in 5 Schritten, die ihr alle separat üben könnt. Am Ende setzt ihr alle aneinander und kommt so zum gewünschten Ergebnis. Versprochen. Was ich noch sagen möchte ist, dass Longboarden für mich frei sein bedeutet. Ich fahre und mache alles so, wie es für mich am besten ist. Deshalb bitte nicht einfach alles nachmachen, sondern auch selbst austesten, ob ein Schritt oder Sprung für euch auf eine andere Weise einfacher oder geschmeidiger ist. Los geht's. Erster Schritt, das Draufspringen. Macht eure ersten Sprünge auf der Wiese. Immer darauf achten, dass ihr möglichst mit dem vorderen Fuß als erstes landet bzw. mit beiden Füßen fast gleichzeitig. Dabei am besten etwas von der Seite auf das Bord springen. Niemals mit Rücklage draufspringen. Das geht böse schief. Habt ihr nun die Sicherheit, kickt das Bord leicht an und springt aus dem Laufen heraus drauf. Der zweite Schritt ist das Runtergehen vom Bord. Einfach lässig das hintere Bein vom Bord schwingen und dann das vordere Bein hinterher holen. Hier nochmals von der anderen Seite, damit ihr besser seht, wie es ausschaut. Auf zum dritten Schritt. Ihr kickt das Bord mit dem Fuß, mit dem ihr sonst immer hinten steht, in die Höhe. Dabei steht ihr bereits leicht seitlich hinter dem Bord. Der vierte Schritt ist das Fangen. Dieser kann im Prinzip mit dem dritten Schritt zusammen geübt werden. Dabei auf die Fingerstellung achten. Auf dem Deck ist der Daumen, die restlichen Finger sind unter dem Deck. Ich nenne die Handhaltung Elefantenrüssel. Und der fünfte Schritt ist das Drehen des Bords um 360 Grad. Ihr geht dabei leicht nach unten und schwingt das Bord mit dem Handgelenk locker rum. Ich nenne es Frisbee werfen. Nun kombiniert ihr alle Schritte, wenn ihr sicher seid. Runtergehen, Kicken, Packen, Drehen und wieder draufspringen. Das Ganze auch hier wieder von der anderen Seite. Gratulation, ihr könnt nun die Tiger Claw. In diesem Sinne, immer schön die Krallen schärfen.